Jetzt steigt die Vorfreude. Da hinten ist schon unser Hausbootverleih. Wollen wir uns mal unser Hausboot genauer angucken. Gehen wir mal rein. Oh, das sieht ja richtig schön aus mit dem Holz hier. Guckt euch das an. Wie so ein kleiner Bauwagen, wo alles mit drin ist. Minimalistisch, aber doch geräumig. Sogar ein Ofen ist hier drin. Das ist ja cool. Kann man natürlich dann auch bei kälteren Zeiten mit dem Hausboot unterwegs sein. Tisch mit 4 Stühle, Becher. Alles schön sauber, alles schön ordentlich. Eine Couch, die man noch ausklappen kann, wo man sich gemütlich machen kann. Das gefällt mir richtig gut. Hier geht's noch weiter. Mülleimer, Küche. Zum Kochen und Waschen. Das Holz gefällt mir richtig gut. Sowas mag ich. Das ist natürlich. Und hier, wenn man morgens aufwacht, guckt euch an, wie gemütlich das aussieht. Und dann wacht man hier auf und guckt raus. Ist direkt am Wasser. Was gibt's Schöneres, ja? Da beginnt der Urlaub. Du bist morgens wach und schaust gleich auf dem Wasser. Du musst nicht erst mit dem Auto irgendwo hinfahren, sondern bist direkt am Strand. Direkt am Wasser. Und du kannst jeden Tag am anderen Strand sein. Du bist ja mit deinem Boot unterwegs. Natürlich eine geniale Idee. Ich fand schon immer Hausboote cool. Und schön, dass ich heute hier mal reinschauen kann. Ach, sogar eine Dusche drin. Ja, warum nicht, ja? Wenn man sich mal abduschen möchte. Was die ja alles gedacht haben. Kommt man hier auch noch raus? Jo. Schon bin ich auf der anderen Seite. Hab ich hier auch noch mal so einen kleinen Steg. Vielleicht dann ein Boot lospaddeln. Hier ist der Motor. Interessant. Hier ist auch noch eine Tür. Gucken, wo es da hingeht. Toilette. Ja klar, das ist ja natürlich auch wichtig, wenn man jetzt tagelang unterwegs ist. Alles total schön, total sauber. Gefällt mir. Gehen wir nochmal in diese Richtung. Kommen wir auf unsere Hauptplattform raus. Hier vorne hat man richtig Platz, kann eine Hängematte spannen. Sogar ein Feuerchen machen. Da hat man alles gedacht hier. Da brauche ich jetzt bloß noch mit meinem Spezial-Karabinerhaken das Ganze festmachen. Zack, und das war's schon. Und schon hält die Hängematte. Jetzt machen wir das Ganze von der anderen Seite auch noch. Dann können wir uns schon rein. So, aufgespannt. Hier ist die andere Seite. Genauso einfach. Einfach reingeklickt. Und schon ist die Hängematte installiert. Schaut euch das an. Schon kann es entspannt losgehen. Herrlich. Die Sonne scheint. Wir sind auf dem Hausboot und können uns in der Hängematte entspannen. So, jetzt ist es soweit. Jetzt legen wir ab. Hier ist unser Klaus von Bunbo Charter. Und der wird jetzt unser Boot hier aus dem Hafen steuern. Schaut euch an, hier ist das Lenkrad. Und jetzt gucken wir mal, wie das Ganze funktioniert. So, wir haben hier das Lenkrad, das stellen wir natürlich auf 0, dass wir dann geradeaus zurückfahren. Dann schauen wir kurz mal, ob alles hinhaut. Vorwärtsschub geben, kurz Rückwärtsschub geben. Sieht alles blendend aus. Dann können wir hier die Leinen lösen und dann drehen wir mal kurz eine Runde. Super, jetzt wird spannend. Das erste Mal mit dem Hausboot unterwegs. Jetzt werden die Leinen losgemacht. Noch sind wir am Steg, aber gleich legen wir ab. Das war schon ein ganz cooles Gefühl, gerade als er Gas gegeben hat. Das hat sich alles als wenn der Steg losfährt, so ein Gefühl war das. Jetzt hat er hier die Leinen schon gelöst. Guck mal, jetzt bin ich hier am Lenkrad dran. Total spannend. So, jetzt geht's los. So, jetzt legen wir den Rückwärtsgang ein.
Eben mal einen kleinen Rückwärtsschub. Tun schon wieder das Gas zurücknehmen. Ja. Dass wir alles schön langsam machen, ganz, ganz wichtig. Schaut mal, da entfernt sich der Steg. Jetzt sind wir auf dem Wasser. Wir haben super Wetter heute, das glitzert das Wasser hier. Fährt ihr ganz ruhig hier raus. Und von hier aus kann man jetzt sehen, wie schön es hier drin aussieht. Stellt euch vor, wenn ihr unterwegs seid, auf so einem, einfach mit dem Haus unterwegs auf dem Wasser, das ist doch genial. Alles drin. Jetzt nehmen wir schon Gas weg, ne, dass wir hier ganz ruhig in den Hafen wieder reinkommen. Machst du jetzt auch rückwärts zwischendurch, oder? Alles nur im Vorwärtsgang. Alles bis jetzt Vorwärtsgang, okay. Jetzt treibt er ran. noch. Und dann lassen wir wirklich langsam reinlaufen. Schon spektakulär, ja, wenn man jetzt so auf den Steg zufährt, dann sieht man erstmal, wie schnell das Ganze ist, obwohl wir schon Gas weggenommen haben. Jetzt kommt der Steg immer näher. Schauen wir mal ganz kurz auf. Jetzt ist er Rückwärtsgang dran, ne? Genau. Dass er dann stoppt. Das ist auch ein kleines Polster am Steg, wenn er jetzt wirklich gegenfahren würde, würde jetzt auch nicht das Boot gleich kaputt gehen. Ne? Nein. Und was müsste man jetzt machen, wenn man sich ein Hausboot ausleihen würde? Kann man das ohne Bootsführerschein machen oder Jawohl. wie läuft das Ganze ab? Man kann das ohne Bootsführerschein fahren, muss bei uns aber einen Charterschein dazu buchen. Und Okay. am besten gleich vor Ort dazu buchen, wenn du das Boot buchst, dann ist immer alles safe und dann ist es auch kostengünstiger. Sehr gut. Und wie läuft es ab mit dem Charterschein? Ist es schwierig? Kann man sowas an einem Tag machen oder muss man da wie so ein Bootsführerschein dann mehrere Tage einplanen? Also von uns bekommt ihr die ganzen Unterlagen zugeschickt per E-Mail. Da ist der Charterschein dabei, die ganzen Aufgaben dabei, was du machen musst. Du musst es einmal durchlesen und dir ein bisschen Gedanken machen, auf was du dich einlässt. Aber ansonsten hierher kommen und einchecken und nach den Einchecken beginnt dann die Charterfahrt mit den Kollegen. Man macht dann die Charterrunde mit 4 Gästen und dann hast du deinen Charterschein und dann darfst du natürlich in gewissen Fahrstrecken mit dem Charterschein hier fahren. Na, das hört sich doch machbar an. Ja, Schön, Dankeschön, dass wir mitkommen durften auf diese Tour hier und Gerne. uns das ganze Boot mal anschauen können. Können wir vielleicht noch mal so ein bisschen uns die Technik anschauen, dass wir hier mal Ja. gucken, was hier so alles drin ist in unserem Boot. kein Problem. Ich mache nur mal ganz kurz das Boot. Ja, wir machen mal fest und dann gucken wir uns noch mal hinter den Kulissen hier die Technik in dem Boot an. So, dann ist hier mal Steuerbord festgemacht. Dann machen wir Backbord fest. Schauen, da hat das einmal rumgelegt. Dann macht er hier diesen. Den Achter Knoten und dann den 9er. Dann ist das Boot fest. Und dann kann man erst den Motor ausmachen. Okay. So, Zündschlüssel ab. hier vorne hat man natürlich eine Schaltbox für Vorwärts- und Rückwärtsgang Mhm. und natürlich zum Schub geben. Die großen Schiffe haben natürlich ein Echolot, das ist ein Tiefenmesser. Ja. Nur das einzigste Problem, was die Havel halt hier hat, verschiedene Untergründe. Ja, einmal schlammig, einmal sandig, einmal zeigt er ganz genau an, einmal ungenau. Da muss man immer ein bisschen drauf achten. Und das kriegt er aber bei der Charterfahrt alles nochmal gesagt. Okay. Drehzahlmesser haben wir hier. Ja. Das Wie beim auf- Auto, ja? Dann Wie zeigt beim er. Auto, dann weiß man auf jeden Fall, dass man Halbgas fährt. Die beste Reisegeschwindigkeit ist so 3000 bis 3200 Umdrehungen vom Motor her. Ja. Und dann kann man auch schnellstmöglich das Boot aufstoppen. Super. So, dann gehen wir mal ganz kurz rein. Das ist unser Wohnbereich, Schlafcouch. Hinter dieser Wand ist natürlich unser Schlafzimmer, Doppelbett. Hier hat man einen Wechselrichter, da kann man Handys laden, Tablet laden. Ach, dieses Bauteil in Blau hier, ja? Dieses Bauteil in Blau. Also, ihr seht, Strom gibt's ja auch auf dem Boot. Kein Problem, da könnt ihr eure Handys aufladen, wenn ihr ein paar Tage unterwegs seid.
Ja, interessant. Wie wird denn der Strom erzeugt hier auf dem Boot? Der Strom wird erzeugt durch ein Solarpanel, wenn man steht, und natürlich über Motorenergie, wenn der Motor an ist, Lichtmaschine, ladet natürlich dann immer die Batterie nach. Okay, Ja. schon intelligent. Und der Wechselrichter tut die 12 Volt Spannung in 220 Volt umwandeln. Ja. Ne? Man hat ein Tablet an Bord, da kann man auch mit der elektronischen Wasserkarte fahren. Da sieht man natürlich die Wasserstraßen, die Betonung und so weiter, dass man immer schön safe in der Fahrwasserstraße drin fährt. Ja. Dann haben wir natürlich unser Kaminofen für kalte Jahreszeiten. Wir haben einen großen Kühlschrank hier drin, alles mit Gas betrieben. Gaskühlschrank, Gaskochfeld und natürlich unser Heißwasservorrat hier am Boiler. Ein Haufen Technik drin hier im Boot. Ja, brauchen wir ja alles. Ja. Schlafzimmer hast du schon mal. Ja, sehr schön. Guckt euch das an. Auch wichtig, ne, wenn man einen Urlaub macht, dass man da richtig gemütlich schlafen kann und morgens wacht man auf und schaut direkt aufs Wasser. Ja. Und was ist, wenn ich mal auf Toilette muss? Was haben wir Genau, denn? dann hatten wir hier natürlich unser Duschbereich. Haben wir hier eine Dusche. Kann man sich natürlich, wenn man eine ganze Woche fährt, natürlich auch ein paar Mal abduschen. Immer kalt oder Nein, kann man sogar warm? Ja. man hat einen Heißwasservorrat von 10 Liter heißes Wasser. Wenn man das natürlich dann auf 70 Grad hochschaltet, den Boiler, dann tut man natürlich hier an der Mischbatterie noch ein bisschen Kaltes dazugeben, Ja. dass man sich noch ganz gemütlich mit abduschen kann. Okay, Ja? das hört sich gut an. Also, ihr hört, selbst aufs warme Abduschen braucht ihr ja nicht verzichten. So, und da haben wir unsere Toilette. Das ist ja interessant. Also da bin ich jetzt wirklich mal gespannt. Ich frage jetzt mal, fließt ins Wasser rein, oder? Nein, wir haben natürlich Fäkalientank. Ja. Okay. Unsere Hausboote werden natürlich nicht ins Wasser reinfließen. Wir haben einen Fäkalientank, da geht alles, sämtliche Gegenstände wie Alles. Duschwasser, Fäkalien und natürlich auch Abwaschwasser in den Fäkalientank. Ihr habt es gehört, wenn ihr in Zukunft mal baden geht neben einem Hausboot, macht euch keine Sorgen, das Ganze wird sehr sauber aufgefangen. Und mit der Spülung, also ich frage jetzt mal, wie funktioniert das? Ja, ist ja auch also so ein Bauteil. Ja, wir nehmen das natürlich nicht vom Frischwasser ab. Wir tun für die Toilettenspülung natürlich das Havelwasser Ja. ansaugen. Das macht Sinn. Ne? Ja, macht natürlich am meisten Sinn, weil die 400 Liter Frischwasservorrat braucht ihr natürlich während der Fahrt für euch zum Abwaschen oder Duschen oder sonstige Sachen machen, Zähneputzen etc. pp. Deshalb machen wir das aus dem Havelwasser raus. Ja. Das ist eine Pumptoilette, du kannst Seewasser anpumpen und abführen, Hebel nach hinten an der Pumpe stellen und dann wirklich nur noch abführen im Fäkalientank rein. Sehr cool. Gut gelöst. Also hier ist einiges, oder eigentlich so gut wie alles in diesem Boot komplett durchdacht. Ganz autark. Und wenn mal irgendwas alle geht, da kann man ja dann wirklich auch zur Station zurückfahren, ne, und dann nochmal sich dort Hilfe holen. Genau. Ja. Dann bedanke ich mich. Es war sehr interessant. Und wir werden das Ganze mal ausprobieren mit der Familie und eine schöne Zeit hier auf dem Hausboot verbringen. Schön, freut uns.